Der macht mer mal e Händ voll. Und dann sehen wir weiter. Na Mann, friss mich die. Fressen und saufen. Hey, Lumpenbruder. Oh, da krieg ich gleich 18 Stück. Respekt, sag ich. Dieses Schwein starb auch unter meiner Hand. So, haben wir's jetzt. So, wir wollten eigentlich mit der Schrägen bauen. Pass auf. Da hinten zu. Mit Obsidian kommt. Das heißt, weit komm ich noch nicht. Da bau ich da herum. Moment. Der Crystal Shard. Den brauchst du nimmer. Also, wird es, sag ich doch, gell? Also nach meiner Vorstellung. Da gehen wir bis da her. Also da viere und da drüben viere. Oder müsste der Mann da hinten wieder Mauer ziehen. Aber nicht mit dem. Mauer, wo bist du? Da ist sie wieder. Weil da krieg ich da eine Art Bühne her. Die wird ja blank werden. Die wird ein bisschen Zeit lassen. Pass auf, Mauer da. Aber wenn ich nicht umgrab, dann komm ich wieder raus, oder? Beim Obsidian. Jawohl. Aber jetzt tanzt wieder mal der Hofnarr seinen irren Tanz. Hey Mann, bist du fertig? Da bist du nicht. Aber dann müssen die. Alter, was haben wir gesagt? Da Boden. Wenn du nur tiefer gehst, nicht, oder? Da sind wir schon bei viere. Jetzt hab ich keinen Floh mehr. Fertig. Fertig, Sackerl, du. Bis auf zwei geht der nicht aus. Mir total wohl. Die sind erfordert. Aha, jetzt haben wir fertig. So, pass auf. Wir müssen das. Im Grunde muss ich das eins auf das ziehen. Moment, aber nicht da hinten. Ja, hier vorne. Und zwar nehmen wir da. Ich glaub, da nemm ich Bredel her. Die Klangen do. Die Bretter. Hätt das Bredel do, ja? Aber da drüben. Da ist noch richtig reinlich. Ja gut, hinten soll gar nicht viel passieren, oder? Ja gut, wir müssen zuerst den Boden machen. Der Mann hat einen Überblick, wenn der mal steht. Der verwirrt ein bisschen. So, jetzt hab ich da den Flor, da das Ornament und da die Quadrate in zwei Reihen. Vielleicht magst du. Warte mal. Ich Einfach do widder rein. Zweck der Abwechslung. Bin recht verjerft, gell? Mit dem Teil wohl. Ich dacht, irgendwo da mich wüsst. Dann müsst Teil wohl. Der braucht noch was. Wobei die Schicht im Schacht. 78. Aber es geht bis hinaus. Ja gut, ich soll mer den Bunker mol lossen. Er hebt e bissel ab, gell? Ah, Bär da hinten. Da muss ich Holz rein. Hier war das Holz erfordert. Bei dieser drunten. Den man sehen kann. Und dann waren sie futsch, meine Briedel. Mister Wood wohl. Schauen wir vorbei. Pass auf, 400. Ich mein, den brauch ich ständig. So, seht ihr das? Dann haben wir da eine Art Bühne. Die passt schon. So, da die Mauer. Wird jetzt klar? Nee, oder? Passt schon. Vielleicht haben wir da noch ein Trepperl hier. Da ein Treppchen. Ich hab da, warte mal. Und dat nippt. Oh Gott. Die Katastrophe ham wir inauf. Medieval Brick Chairs. Wo die dabei? Bleibt nichts aus, gell? Ich mag ja fast behaupten, die muss ich craften. Denk das, vier Stück. Und dann klangt es. Greif den Hund bei Victor. Do sin mei Meister. Der kann ja theoretisch hier do gehn. Aber die geht nicht hinaus. Pass auf, do zwo Holz. Do zwo Holz, passt schon. Hey, ich mein, das geht ja nicht aus. Und dann wiederum die Mauer. So, ich bau das mal provisorisch durch, gell? Ja gut, dahinter vielleicht die Schrägen. Hat er einen Dackel? Natürlich nicht, gell? Aber nicht verzagen. Prozessor fragen. So, wir brauchen noch jede Menge Woll, gell? Den freigeschalt. 600. Was hast du? Brauchst du Slips? Nochmal sechs Hände voll. Dann klangt das. Oh, Dächlein. Und dafür hab ich gar keinen Plan, gell, wie hoch das wird. Aber da geht es aus. Nicht, dass, wie das ausgeht. Aber man könnt ja, wart emol. Wenn ich einen Bogen hab. Aber dann müssen die, wart emol, mit Blöcken arbeiten. Ein Blöcklein. Aber geht des? Aber ich mein, die schaut bescheuert aus. Egal. Oh, Eckchen, hot uns. Denn wir brauchen nur die spitze Ecken. Der Mann geht aus. Ich glaub, die passt. Wie angegossen. Ja, der Grundgütiger. Passt der so? Passt nix. Oder brauch ich doch die andere Ecken? Die innere Ecke. Wie schaut aus? Passt besser. Aber wie die passt. Und ansonsten. Sauber abgeschlossen. Meisterhaft, oder? Kann sich sehen lassen. Vielleicht könnte man theoretisch noch eine Säule machen. Aber wir sollten erstmal auf die ziehen. Du, geh, wart emol. Da war ich gefragt. So, sechsi hoch. Is sechsi gut? Weil wir könnten nur nach oben gehen. Hört man da Platz?